Hallo, guten Morgen. Mein Name ist Herr Rahman und ich komme aus Bangladesch. Ich will mit Ihnen meine Erfahrungen zum Deutschlernen zu erteilen. Ich habe Deutsch bei Langermann PACE gelernt. Langermann PACE ist sehr gut, um Deutsch zu lernen. Die alle Mitarbeiter sind sehr freundlich und unser Lehrer war sehr freundlich. Ich habe Deutsch bis B1 gelernt und habe erfolgreich B1 Prüfung bestanden. Und ähnlich komme ich in Deutschland am 2. Februar und Langermann PH hilft mir sehr, um eine Ausbildung zu finden. Besonders Frau Jenny ist sehr nett und sie sind sehr hilfreich. Dankeschön alle. Sie können einfach Deutsch lernen. Sie können einfach Deutsch bei Langermann PH lernen. Und wenn Sie nach Deutschland kommen wollen, Langermann PH ist eine sehr gute Schule, um Deutsch zu lernen und nach Deutschland zu kommen. Dankeschön. Tschüss.